Musik ist aus Videospielen nicht mehr wegzudenken. Kein Wunder, dass es Konzerte zu ganzen Game-Soundtracks gibt. Doch was ist noch besser als epische Ingame-Musik? Seine Lieblingsmusik mit seinem Lieblingsgame zu vereinen. Kein Problem auf Xbox, denn wir zeigen euch, wie ihr mithilfe von Spotify jederzeit euren ganz eigenen Soundtrack ins Spiel bringt. Schritt Nummer 1: Spotify herunterladen und installieren. Habt ihr Spotify noch nicht in euren Apps, dann geht in den Store und sucht nach dem Begriff Spotify. Die App ist kostenlos und lässt sich bei Bedarf in kürzester Zeit herunterladen und installieren. Schritt 2: Bei Spotify anmelden. Startet ihr die Spotify-App, gelangt ihr auf den Begrüßungsbildschirm. Habt ihr schon einen Spotify-Account, könnt ihr euch hier direkt anmelden. Solltet ihr noch kein Benutzerkonto haben, könnt ihr euch hier ganz einfach ein neues erstellen. Schritt 3: Musik aussuchen. Einmal eingeloggt, kann es losgehen. Sucht in der ständig wachsenden Musikbibliothek von Spotify nach euren Lieblingsliedern und spielt sie einfach ab. Über das Xbox-Menü gelangt ihr blitzschnell zurück ins Spiel. Nun habt ihr euren persönlichen Musikplayer immer griffparat. Doch das war noch nicht alles. Hier noch ein paar Tipps und Features. Feature Nummer 1: Musikbalance anpassen. Ist euch der Spielsound zu leise? Kein Problem. Im Quick-Menü könnt ihr die Balance nach eurem Geschmack anpassen, sodass ihr im Spiel nichts verpasst. Feature Nummer 2: Tracks überspringen. Wenn dir mal ein Lied nicht gefällt, reicht ein Tastendruck auf den Y-Button im Xbox-Menü und schon springt Spotify zum nächsten Track in der aktuellen Playlist. Feature Nummer 3: Musik über das Smartphone steuern. Möchtet ihr das aktuelle Spiel erst gar nicht verlassen, um die Musik anzupassen, könnt ihr hierfür auch euer Smartphone nutzen. Wählt in der Spotify-App auf eurem Smartphone unter verfügbare Geräte eure Xbox aus und schon verbindet sich die App mit eurer Konsole. Nun bestimmt ihr bequem mit Hilfe eures Smartphones, welche Lieder gespielt werden. Kleiner Tipp: Achtet darauf, dass ihr im Ingame-Menü die Musik herunterdreht, bevor ihr eigene Musik abspielt. Jetzt aber viel Spaß beim Spielen und Musik hören auf eurer Xbox.